Hallo Freunde, wenn wir in den Nachthimmel schauen und es uns kaum in den Sinn kommt, dass die internationale Raumstation ISS, die sich in einer Höhe von 400 Kilometer über der Erde bewegt und alle 92 Minuten umkreist, das dritthellste Objekt am Nachthimmel ist. In diesem Teil stellen wir Ihnen vor, wie Kosmonauten in der Schwerelosigkeit leben und arbeiten. Welche Schwierigkeiten hat sie im Alltag zu bewältigen, welche Probleme muss sie lösen, welches Schicksal erwartet die ESA, was wird sie ersetzen? Das Abkommen über den Bau der Internationalen Raumstation wurde am 29011998 von Vertretern Kanadas, den Regierungen der Mitgliedsländer der Europäischen Weltraumorganisation, Japan, Russland und den Vereinigten Staaten unterzeichnet. Im selben Jahr begann der Bau und 2 Jahre später traf die Besatzung der Space Expedition 1, Kommandant William Shepard, Pilot Juri Gatsenko und Flugingenieur Sergei Krikalev, auf der Station ein. Seitdem ist der Bahnhof dauerhaft bewohnt. Ursprünglich bestand die internationale Raumstation aus 3 Modulen. Jede hatte die Größe eines kleineren Raumes. Derzeit hat es die Form eines riesigen Weltraumlabors, so groß wie ein Fußballfeld. Seine Länge beträgt 72,8 m, die Breite 108,5 m und die Höhe 20 m. Das Gewicht dieses Kolosses erreicht fast 420 Tonnen. Amerikanische Astronauten scherzten, die Arbeit auf der Internationalen Raumstation sei wie eine riesige Weltraumgarage. Alle Systeme erfordern einen Filteraustausch und regelmäßige Tests. Eine andere Art von Arbeit ist das Be- und Entladen von Material. Frachtraumschiffe transportieren mehrere Meter Wasser, Lebensmittel und Ausrüstung für Experimente. Alle Kisten und verpackten Waren müssen einzeln in den entsprechenden Bereich bewegt werden und dürfen hier nicht einfach so befestigt werden, dass die Lebensmittel bei geringer Schwerkraft wegfliegen. Dann würde einfach nichts von den Grundregeln des Stationslebens gefunden werden. Es heißt, 0 Dinge dürfen nicht unordentlich bleiben, das Universum lehrt Ordnung und Fürsorge. Die dritte Art der Arbeitstätigkeit ist die Durchführung einer Vielzahl wissenschaftlicher Experimente und Forschungen. Beispielsweise wurden kürzlich Experimente durchgeführt, um die Fähigkeit von Pilzen zu untersuchen, radioaktive Strahlung zu absorbieren und in nutzbare Energie umzuwandeln. Dabei wurde der Schimmelpilz in den zerstörten Reaktor des ukrainischen Tschernobyl gebracht. Wir dürfen nicht vergessen, dass Astronauten manchmal ins Freie gehen müssen, um Reparaturen oder die Installation neuer Geräte durchzuführen, und dass dies lebensgefährliche Risiken und Gefahren mit sich bringt. Insgesamt wurden vom IS-Board aus 236 Besteigungen vorgenommen, Tendenz steigend. Ein Morgen auf der Internationalen Raumstation könnte nicht gut sein. Abgesehen davon, dass sie wie Millionen andere von einem eingestellten Wecker geweckt werden. Auch Menschen, die im Weltraum am Boden geblieben sind, werden aufgrund eines langfristigen Sauerstoffmangels wahrscheinlich mit Kopfschmerzen aufwachen. Das Problem ist, dass sich die Luft auf der ISS trotz ständig eingeschalteter Belüftung langsamer bewegt. Dadurch bleibt das Kohlendioxid, das Astronauten ausatmen, in der Nähe ihres Gesichts. Kosmonauten klagen oft über Schlafmangel, Albträume und schreckliche Träume. Obwohl sie im Orbit 8,5 Stunden Zeit haben, um zu schlafen, sind die Probleme des ist das Einschlafen, denn im Schlafsack angebunden an der Wand und in der Schwerelosigkeit einzuschlafen, ist gar nicht so einfach. Aus Sicherheitsgründen schaltet sich das Licht nicht vollständig aus, und wenn Sie mitten in der Nacht aufwachen und Wasser trinken oder auf die Toilette gehen möchten, ist es viel einfacher, sich dazu zu zwingen, bis zum Morgen durchzuhalten, als im Halbschlaf. Alle 3 Tage fliegen die Astronauten durch die Korridore der Internationalen Raumstation 1 und wechseln ihre Unterwäsche. Da es im Weltraum keine Waschmaschinen gibt, nehmen Kosmonauten ihre eigenen mit in die Umlaufbahn. Die genaue Anzahl der Shorts bzw. Unterteile und Hemden wechselt 1 pro Monat, Socken 1 pro Woche. Nach Gebrauch werden alle Einwegkleidungsstücke in einen russischen Raumtransporter transportiert. Dort wird der Fortschritt in den dicken Schichten der Atmosphäre brennen. Die Hygieneregeln, die Kosmonauten befolgen, gelten weiterhin. Deshalb wäscht sich jeder morgens mit einem Stock, putzt sich die Zähne und wäscht sich sogar den Kopf mit einem speziellen Shampoo. Das ist eine lange Zeit her. Entwickelt für Krankenhauspatienten, die nicht duschen konnten. Das Waschen und Kämmen der Haare im schwerelosen Zustand selbst sieht recht interessant aus, das Abwischen mit feuchten Tüchern und ähnlichen Vorgängen ist nicht sehr angenehm. Sie sind jedoch in einem geschlossenen Raum notwendig, in dem sich gleichzeitig 3 bis 8 Personen aufhalten.
Die Toilette auf der Raumstation ist sowohl für Männer als auch für Frauen und sieht genauso aus wie auf der Erde. Es weist jedoch eine Reihe struktureller Besonderheiten auf. Es verfügt über Fixatoren für die Beine und es sind leistungsstarke Luftpumpen eingebaut. Der Kosmonaut wird mit einem speziellen Federband am Toilettensitz befestigt, schaltet dann den leistungsstarken Ventilator ab und öffnet das Saugloch, in das der gesamte Abfall hineinfließt, wird durch den Luftstrom entfernt. In letzter Zeit wurden mehrere unangenehme Ereignisse auf der Internationalen Raumstation registriert. Zuerst wurde es erkannt. Ein Luftleck, das lokalisiert und beseitigt werden musste. Zu diesem Zweck musste die Besatzung der ISS vom Stern aus zum russischen Modul umziehen, da die Besatzung glaubte, die Quelle des Lecks liege im amerikanischen Teil der Station. Später stellte die Besatzung fest, dass das Leck im Sternenmodul selbst auftrat. Die Kosmonauten versuchten mehrfach erfolglos, die betroffene Stelle mit Plastilin abzudichten. Nach mehreren Versuchen gelang es dem russischen Kosmonauten Anatoli Iwanischin-Nowy mit Hilfe eines Teebeutels und Rollenspezialklebeband, dann versagten nach und nach mehrere Systeme im russischen Segment der Internationalen Raumstation. Zunächst fiel die Anlage zur Sauerstoffproduktion aus, bei der es bereits mehrere Probleme gegeben hatte. Anschließend ging die Toilette kaputt und die Kosmonauten waren gezwungen, mit den Amerikanern auf die Toilette zu gehen. Natürlich hat die amerikanische Sektion 4 manchmal Probleme, aber jeder erinnert sich sofort an die alte Anekdote über den ersten Mann, der 61 ins All flog, Juri Gagarin. Er musste Zeitungspapier verwenden, da Toilettenpapier in der Sowjetunion erst 7 Jahre nach der erfolgreichen Kosmonautenlandung hergestellt wurde. Auch der Staubsauger und der Speisenwärmer gingen kaputt, man kann nur hoffen, dass sie genug Klebeband hatten, um all diese Probleme zu beheben. Sport spielt im Tagesablauf der Astronauten eine wichtige Rolle. Aufgrund von Muskelschwund verloren die Kosmonauten während ihres 180-tägigen Aufenthalts auf der ISS rund 40% ihrer Muskelmasse. Daher wurde beschlossen, dass die einzige wirksame Vorbeugung gegen Muskelschwund eine ständige körperliche Anstrengung in Form von Sport sein muss. Deshalb werden auf der Raumstation täglich 2 bis 3 Stunden dem Sport gewidmet. Daher können Kosmonauten bereits wenige Stunden nach der Rückkehr von einem mehrmonatigen Flug aufgrund der Störung der Regenerationsprozesse wieder laufen. Kosmonauten verlieren pro Monat ihres Aufenthalts im Orbit durchschnittlich 1,5% ihres Knochengewebes. Je niedriger besonders leiden Wirbel, Becken und Hüftknochen. Sie werden fragiler. Zur Unterdrückung der Atrophie-Effekte kommt es auf der Raumstation, dem Heimtrainer und dem Laufband zum Einsatz, an dem sich die Kosmonauten mit Dämpfungsseilen befestigen. Der beste Weg, möglichen Krankheiten oder gesundheitlichen Problemen vorzubeugen, ist die regelmäßige Vorbeugung. Dass nur die Besten zur ISS kommen, heißt nicht, dass auch solche Menschen nicht erkranken können. Wenn es um die Ernährung von Astronauten geht, ist die Ära der Weltraum-Lebensmittelschläuche längst vorbei. Auf der ISS sind 3 Arten von Mahlzeiten in verzehrfertigen Paketen erhältlich. Die Art von Lebensmitteln, die Sie nur zum Erhitzen der Lebensmittel in wasserfreier Form benötigen. Dazu werden mit kochendem Wasser und verderblichen Lebensmitteln hermetisch verpackte Fertiggerichte aufgegossen. Die größten Probleme gibt es im Orbit mit frischem Gemüse und Obst. Manchmal werden sie in sehr kleinen Mengen an Kosmonauten geschickt. Aber es ist zu teuer und ineffizient, also haben sie begonnen, Pflanzen selbst unter Schwerelosigkeitsbedingungen anzubauen. Von einer reichen Ernte landwirtschaftlicher Nutzpflanzen im Weltraum sind die Kosmonauten jedoch noch weit entfernt, jedoch wurde unter Schwerelosigkeitsbedingungen angebautes frisches Gemüse in die offizielle Speisekarte aufgenommen, die Internationale Raumstation. Die Arbeitswoche auf der ISS beträgt 5,5 Tage mit noch 1,5 verbleibenden Tagen. Ihre Kosmonauten sind hin und wieder unterwegs, aber das bedeutet nicht, dass sie überhaupt keine Arbeit verrichten. Zu dieser Zeit wurden einfach keine Experimente und wichtigen Arbeiten durchgeführt. In ihrer Freizeit können Kosmonauten ihre Lieben zu Hause anrufen und es besteht jederzeit die Möglichkeit, vom privaten Laptop aus zu schreiben. Brief an die Familie, posten Sie ein Foto vom Sender in sozialen Netzwerken oder lesen Sie einfach die Nachrichten. Die Lebensdauer der ISS wurde bis 2024 verlängert, danach wird die Station höchstwahrscheinlich im Pazifischen Ozean versinken. Denn die Instandhaltung der gesamten Anlage kostete insgesamt fast 7 Milliarden US-Dollar, während ihre Nutzungsdauer bereits abgelaufen ist.
Im selben Jahr soll eine neue internationale Gateway-Station in Betrieb genommen werden. Aktuelle Pläne für dieses Projekt sehen den Bau zahlreicher Modulstationen vor, die wie erwartet den Mond umkreisen werden. Platz X als erster. Einen Vertrag mit Gateway Logistics Services zur Lieferung von Gateway erhalten. Zu diesem Zweck muss die Firma Elon Musk ein neues Frachtraumschiff Dragon XL auf Basis des aktuellen Frachtschiffs Cargo Dragon entwickeln. Gemäß den Anforderungen der NASA muss das Schiff in der Lage sein, während eines einzigen Fluges bis zu 5 Tonnen Fracht zur Station zu transportieren. Die neue Station wird nicht nur die ISS ersetzen, sie soll auch das Niveau der Weltraumforschung auf ein höheres Niveau heben. Es soll als Basis für die Landung auf dem Mond und als Transferstation für Kosmonauten auf dem Weg zum Mars und zurück dienen. Die Beteiligung der Russischen Föderation an diesem Projekt wird jedoch nicht berücksichtigt, da die NASA wahrscheinlich zu dem Schluss kam, dass der Transport von Sauerstoff zu dem undichten russischen Modul im Orbit zu teuer sein wird. Mit einem Gürtel und, ehrlich gesagt, die Russen haben das Weltraumerbe der Sowjetunion bereits erschöpft, geraten sie in dieser Branche, die enorme Investitionen in die Wissenschaft erfordert, einfach ins Hintertreffen. Und das sind alles Freunde. Gib ihm ein Like. Wenn Sie etwas Neues gelernt haben, schreiben Sie Kommentare und bis bald.